Hi und hallo zu Stefans Gitarrenschule. Heute will ich euch mal zeigen ein paar Anschlagtechniken, und zwar die wichtigsten Anschlagtechniken. Das ist der Balladenschlag, Lagerfeuerschlag und der Riptide-Schlag. Als allererstes erkläre ich euch mal, wie sich eine Anschlagtechnik aufbaut. Mit der rechten Hand spielen wir die Saiten an und wir haben die Möglichkeit, in einem Viervierteltakt 4 Runterschläge zu machen, 3, 4, und gleichzeitig können wir auch 4 Hochschläge machen, so dass wir 8 Zählzeiten haben, 1 und 2 und 3 und 4 und. Jetzt hört sich das Ganze natürlich ziemlich langweilig an. Ich nehme jetzt mal einfach 2 Akkorde, wenn ich jetzt nur bisschen langweilig, oder? Oder wenn ich nur Runterschläge mache. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Das ist ein bisschen langweilig, damit man einen Rhythmus und eine gewisse Dynamik in das Stück reinbringen kann. Gibt es eben diese Anschlagtechniken. Die Anschlagtechnik basiert darauf, dass ich meinen Arm immer gleich bewege, also die Runter- und die Hochbewegungen sind immer gleich. Ich berühre aber nicht jedes Mal die Saiten. Ich zeige euch jetzt mal die gängigste Anschlagtechnik, mit der man eigentlich die meisten Lieder begleiten kann. Das ist der Lagerfeuerschlag. Ich spiele es einfach mal an. Ihr habt gesehen, ich habe meinen Arm ganz gleichmäßig weiter bewegt, habe aber nicht immer die Saiten getroffen. Ich zeige euch jetzt gleich die erste Anschlagtechnik. Immer wenn ich einen Runterschlag sage, dann sage ich down, englisch runter, das Wort heißt down, und wenn ich nach oben gehe, heißt das up. Der Lagerfeuerschlag funktioniert folgendermaßen. Wir machen das erstmal ohne Akkorde, später machen wir das mit Akkorden, aber zunächst erstmal ohne Akkorde. Der Lagerfeuerschlag geht down, down, up, up, down. Ich habe also 2 Runterschläge, dann folgen 2 Hochschläge und dann folgt nochmal ein Runterschlag. Ich wiederhole das nochmal. Down, down, up, up, down. Das üben wir jetzt mal kurz. Ich spiele das erstmal ohne Akkorde, versuche mitzumachen. Ja? 2, 3, 4. Down, down, up, up, down. Down, down, up, up, down. 1, 2 und 3 und 4. 1, 2 und 3 und 4. Down, down, up, up, down. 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 Jetzt das gleiche nochmal üben mit Akkorden. Wir nehmen hier am besten 2 einfache Akkorde. E-Moll und A-Moll würde ich da nehmen. E-Moll greift sich mit dem Mittelfinger im zweiten Bund die 5. Seite, mit dem Ringfinger im zweiten Bund die 4. Seite. A-Moll, dafür gehen die beiden Finger jeweils eine Seite runter, sodass wir den Mittelfinger auf der 4. Seite haben, den Ringfinger auf der 3. Seite im zweiten Bund und der Zeigefinger im ersten Bund auf der 2. Seite. Fangen mit E-Moll an, ich zähle vor und versuche mitzuspielen. 1, 2, 3, 4. Down, down, up, up, down, Wechsel, down, down, up, up, down, Wechsel, down, down, up, up, down, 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 up, up, down. Das ist die Anschlagtechnik, mit der man so fast jedes Lied begleiten kann. Das hört sich zwar nicht immer gut an, aber bei den meisten Liedern passt das einfach dazu. Lagerfeuerschlag, 1000-mal üben, noch 1000-mal üben und noch 1000-mal üben, so lange bis ihr ihn aus dem FF könnt. Okay, dann gehen wir zur zweiten Anschlagtechnik, das ist der kleine Balladenschlag. Der funktioniert folgendermaßen. 1, leer, 3, 4 und. Ich habe jetzt einen Leerschlag dabei und das wird euch am Anfang ein bisschen irritieren. Das ist ganz normal, da ist ein Knoten im Kopf. Habe ich bei allen meinen Schülern. Die Leerschläge sind irgendwie Katastrophe. Ich zeige es nochmal. Einmal so ein Down, dann haben wir einen Leerschlag, dann haben wir noch einen Down und ein Up hinten dran. Also Down, leer, Down, Down, Up, Down, leer, Down,
Zählzeiten sind 1, 2, 3, 4 und. Ich mache das jetzt wieder wie beim Lagerfeuerschlag langsam vor, spielt einfach mit, ja, dass ihr das ein bisschen in die Übung kommt. 1, 2, 3, also erstmal ohne Akkorde, Entschuldigung. 2, 3, 4, down, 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 leer, down, down, up, down, leer, down, down, up. 1, 2, 3, 4 und 1, 2, 3, 4 und down, leer, down, down, up, down, leer, down, down, up, down, leer, down, down, up, down, leer, down, down, up. Ihr hört, dass ich das immer ausspreche, down, leer, down, up, also das, was ich mit meiner Hand mache, spreche ich auch laut aus. Das ist eine große Hilfe, das solltet ihr auch machen. Heißt, wenn ihr eine Anschlagtechnik übt, ja, sprecht die ganzen Downs und Ups, die ihr anschlagt, auch laut aus. Also wenn ich zum Beispiel Lagerfeuerschlag habe, down, down, up, up, down, bei Balladenschlag, down, leer, down, down, up. Das gleiche nochmal mit Akkorden. Wir nehmen wieder die gleichen Akkorde, E-Moll und A-Moll, die wir eben beim Lagerfeuerschlag auch hatten. 1, 2, 3, 4, down, leer, down, down, up, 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 down, leer, down, down, up. Wir haben jetzt bei dieser Anschlagtechnik am Ende einen Hochschlag. Das heißt, ganz wenig Zeit zum Umgreifen. Da macht man das so, dass man während des Hochschlags die Finger schon vom Griffbrett nimmt und dann umgreift. Ich zeige das mal ganz langsam. Down, leer, down, down, up, down, leer, down, down, up, down, leer, down, down, up, down, leer, down, down, up. Das bedarf ein bisschen Übung, das heißt, ihr macht den Hochschlag und gleichzeitig gehen die Finger vom Griffbrett. Ja, schaut einmal vorne und hier, zack, das läuft genau gleichzeitig. Zack, zack. Das bedarf ein bisschen Übung, viel Spaß dabei, das machen wir auch im Unterricht nochmal weiter. Die dritte Anschlagtechnik, die hat eigentlich keinen Namen, ich nenne die Riptide-Schlag, weil ich die vom Lied Riptide kenne, deswegen ist das bei mir der Riptide-Schlag. Zeige ich einmal kurz, das ist so die etwas schwerere, wenn man es zumindest dazu singen will. Geht folgendermaßen, down, down, leer, up, down, up. Wir haben also auch wieder einen Leerschlag. Wir haben down, down, leer und dann folgt up, down, up hinten dran. Ich spiele es mal nochmal ganz langsam. Down, down, leer, up, down, up, down, down, leer, up, down, up. 1, 2, 3 und 4 und. Jetzt bitte mitspielen. Ich fange langsam wieder an. Erstmal ohne Akkorde. 1, 2, 3, 4. Down, down, leer, up, down, up, down, down, leer, up, down, up. 1, 2, 3 und 4 und. 1, 2, 3 und 4 und. Down, down, leer, up, down, up, down, down, leer, up, down, up, down, down, leer, up, down, up, down, down, leer, up, down, up. Diese 3 Anschlagtechniken solltet ihr so lange üben, bis ihr die wirklich aus dem FF könnt. Mit den 3 Anschlagtechniken fast jedes Lied auf dem Markt könnt ihr damit begleiten. Hört sich wie gesagt nicht immer passend an, ja, aber die meisten Lieder mit den 3 Anschlagtechniken, wenn ihr die könnt, dann könnt ihr schon mal Hunderttausende von Liedern begleiten. Viel Spaß damit. Weitere Anschlagtechniken gibt es in meiner nächsten Lektion in Bezug auf Anschlagtechniken. Viel Spaß damit und bis zum nächsten Mal. Tschüss.